Es war einmal vor nicht allzu langer Zeit eine Angebetete. Der Buhr von der Angebetete. Der Nebenbuhler. Ein Heiratschwindler. Der Teufel. Und ich, der Bordelgrabber. Mit einem riesigen Problem. Bingo. Seitdem du da bist, stirbt keiner mehr. Wenn das so weitergeht, dann bricht da alles zusammen. Die ganze Schöpfung. Also auf die faule Ausrede bin ich jetzt aber gespannt. Du hast doch den Schmarrn eingebracht, also läufst du da selber wieder aus. Sogar ich wusste mich erpressen. Ja. Füßen hast du mich. Ich lüge immer. Das ist mein Job. Ich lüge sogar, wenn ich die Wahrheit sag. Was möchtest du wissen? Wenn sich da jetzt jemand verliebt hat, wann verliebt sich denn die andere? Der Buhrndelkarmer und die ewige Liebe. Demnächst im Kino.